8 Natürliche Heilmittel gegen Mundgeschwüre Natron kann zwar auf den kleinen Verletzungen anfangs unangenehm sein, doch es handelt sich um ein ausgezeichnetes Heilmittel. Mundgeschwüre, Aphten oder kleine Bläschen im Mund können sehr unangenehm sein, auch wenn sie meist schnell wieder von selbst verschwinden. Es handelt sich um eine weißliche oder gelbliche Wunde im Mund, die von einem roten Rand umgeben ist. Häufig entstehen die Mundgeschwüre im inneren Bereich der Lippen, im Backenbereich oder auf der Zunge. Sie können schmerzlich und lästig sein, insbesondere beim Sprechen, Essen oder Trinken. Wir informieren dich heute über verschiedene natürliche Heilmittel gegen Mundgeschwüre, die sehr schnell und effektiv helfen. Wie entstehen Mundgeschwüre? Bevor wir näher auf die verschiedenen Heilmittel gegen Mundgeschwüre eingehen, gehen wir der Fragen nach, aus welchen Gründen diese entstehen. Die häufigsten Gründe für Mundgeschwüre sind folgende, Reibung mit den Zähnen oder Trauma, wenn man sich auf die eigene Wange beißt, Infektionen und geschwächtes Immunsystem, Hormonschwankungen, Stress und Nervosität, Nährstoffmangel, Allergien oder Sodbrennen. Wenn du sehr oft an Mundgeschwüren leidest, könnte dies eventuell auf eine unausgeglichene, ungesunde Ernährung zurückzuführen sein. Vermeide in diesem Fall scharfe oder stark gewürzte Speisen, denn diese reizen die Schleimhäute im Mund und erhöhen die Gefahr für Mundgeschwüre. Darüber hinaus solltest du nicht vergessen, täglich zwei Liter Wasser zu trinken, damit der Mundbereich nicht auszocknet. Vergiss nicht, ausreichend Vitamin B in deine Ernährung einzubauen, um Geschwüren im Mund vorzubeugen. Folgende Nahrungsmittel empfehlen sich ganz besonders, Samen, Sonnenblumen und Kürbiskerne, Leinsamen, Sesam, Trockenfrüchte, Mandeln, Haselnüsse, Nüsse, Vollkorngetreide, Linsen, Kichererbsen, Bohnen, Obst, Äpfel, Himbeeren, Orangen, Gemüse, Kartoffeln, Zwiebeln, Spinat, Knoblauch. Hausmittel gegen Magengeschwüre Mit diesen einfachen Hausmitteln kannst du die Beschwerden lindern und die Wundheilung auf natürliche Weise fördern. Erste Heilkräuter Heilkräuter kannst du einfach erwerben und sie haben zahlreiche Vorteile. Insbesondere empfehlen sich jene Pflanzen, die antiseptisch, entzündungshemmend, antibakteriell und verdauungsfördernd wirken. Dazu gehören unter anderem folgende Heilkräuter, Kamelle, Ringelblume, Rosmarin, Thymiansalbe. Die Zubereitung und Anwendung ist in allen Fällen gleich. Zutaten 1 Esslöffel des gewählten Krautes, 10 g, 1 Tasse Wasser, 250 ml, Zubereitung Das Wasser mit dem Kraut zum Kochen bringen. Die Temperatur reduzieren und das Kraut 15 Minuten köcheln lassen. Vom Herd nehmen und weitere 10 Minuten ziehen lassen. Danach durch ein Sieb gießen, um die Feststoffe zu entfernen. Trinke diesen Tee solange er noch leicht warm ist. Nach Wunsch kannst du ihn mit einem Esslöffel Honig, 25 g, süßen. Zweite Kokoswasser Du kannst Kokoswasser in einem Reformhaus oder auch in einem gut sortierten Lebensmittelgeschäft kaufen. Doch wir empfehlen dir, eine ganze Kokosnuss zu kaufen, der diese mehr Nährstoffe enthält. Das Wasser der Kokosnuss verwendest du, um drei bis viermal täglich Mundspülungen durchzuführen. 3. Teebaumöl gegen Mundgeschwüre Teebaumöl gegen Mundgeschwüre Dieses ätherische Öl wirkt stark antiseptisch und ist deshalb sehr wirksam im Kampf gegen Pilze, Bakterien und andere Mikroorganismen, die sich gerne im Mund aufhalten. Teebaumöl ist sehr stark, deshalb empfehlen wir dir, es mit Wasser oder einem Kräutertee zu verdünnen. Verwende diese Mischung als Mundspülung, insbesondere dort wo du an dem Geschwür leidest. Lasse das Hausmittel 20 Minuten wirken bevor du etwas trinkst oder isst. Wiederhole diese Behandlung zwei bis drei Mal pro Tag. 4. Aloe Vera Gegen Mundgeschwüre Auch Aloe Vera wirkt stark antiseptisch und zeichnet sich darüber hinaus durch entzündungshemmende, regenerierende und feuchtigkeitsspendende Eigenschaften aus. Es handelt sich um ein wunderbares Naturmittel, das in keinem Haushalt fehlen sollte. Du kannst damit die Mundgeschwüre effektiv heilen. Aloe Vera ist auch bei anderen Hautbeschwerden, Verbrennungen, Schnitten und so weiter sehr nützlich. Diese Heilpflanze kann ganz einfach verwendet werden. Schneide ein Aloe Blatt der Länge nach auf und schon kannst du das Gel entnehmen. Trage dieses großzügig auf die Wunde auf und lasse es wirken, nicht ausspülen. Du kannst Aloe auch mit Wasser vermischen, um eine Mundspülung herzustellen. 5. Joghurt gegen Mundgeschwüre Joghurt gegen Mundgeschwüre verwendet zuckerfreier Naturjoghurt, ansonsten erzielst du nicht die gewünschte Wirkung. Auch zuckerfreier griechischer Joghurt eignet sich zur Behandlung von Mundgeschwüren. Die gesunden Bakterienzimmer des Joghurts regulieren den pH-Wert im Mund und heilen gleichzeitig die Wunden. Wenn du für Mundgeschwüre anfällig bist, empfehlen wir dir, jeden Tag einen Becher Joghurt zu essen. Zur Wundheilung kannst du Joghurt direkt mit einem Wattestäbchen auftragen. 6. Natron gegen Mundgeschwüre Natron ist sehr effizient, es kann jedoch etwas schmerzen. Doch nach wenigen Sekunden sind die Beschwerden vorbei und die Wundheilung kann beginnen. Du hast verschiedene Möglichkeiten, um Natron zu verwenden, stelle eine Paste aus Wasser und Natron zu gleichen Teilen her und trage diese auf die Wundenstellen auf. Löse Natron in Wasser auf, um damit den Mund zu spülen. Wenn du kein Natron zur Hand hast, kannst du auch Spülungen mit Salzwasser durchführen. 7. Eiswürfel gegen Mundgeschwüre Eiswürfel gegen Mundgeschwüre Bei den ersten Anzeichen eines Geschwürs im Mund kann ein Eiswürfellinderung bringen und die Entzündung reduzieren. Packe den Eiswürfel in ein Tuch oder eine Plastiktüte ein, um Kälteverbrennungen zu verhindern, und halte ihn auf die Wunde. Lasse die Kälte so lange wie möglich wirken. 8. Wasserstoffperoxid Wasserstoffperoxid ist ebenfalls ein beliebtes Hausmittel gegen Mundgeschwüre. Es wirkt antiseptisch und fördert die Wundheilung. Du kannst Wasserstoffperoxid direkt mit einem Wattestäbchen auftragen oder mit Wasser verdünnen, um eine Mundspülung durchzuführen. Schatzstoffperoxid